Manche sagen, unser Schicksal sei verbunden mit dem Land. Es sei genauso sehr ein Teil von uns, wie wir von ihm. Das ist mein Vater. Das sind meine Brüder. Wohl eher kleine Teufel. Und das ist meine Mutter. Sie hat an jedem einzelnen Tag meines Lebens das sagen. Eine Prinzessin legt auf keinen Fall ihre Waffen auf dem Tisch an. Och, Mama, sie hört einfach nicht zu. Tun wir so, als sei ich, Merida. Sprich mit mir. Ich will nicht heiraten müssen. Ich will frei sein und mein lockiges Haar im Wind wehen lassen, während ich durchs Tal reite und Pfeile in den Sonnenuntergang schieße. Nur der Erstgeborene kämpft um die Hand der Prinzessin von Dan Roth. Ich schieße jetzt um meine eigene Hand. Hey, du schießt noch ein Pfeil ab. Was sollen wir tun? Ein Zauber ist es, was ich will. Na gut, was kann schon noch Schlimmes passieren? Das hatte ich nicht erwartet. Ich muss mein eigenes Leben leben. Meinen eigenen Weg gehen. Das hat das tutte die Gebiete haben. Vielen Dank.